Un da muss ich noch e bissel was anpassen, gell? Un zwar zwecks dem Hubraum. Den hab ich in der letzten Folge mit Wasser aufgefüllt. Im Zeitraffermodus. Das Problem is, jetzt is die ganze Sach eckert. Da schau hin. Den muss ich grad e bissel anpassen, gell? Damit die ganze Sach net ganz so eckert ausschaut. Pass auf, aber erst mal mein Drohne einpfeffern. Gas, Bock, aus der Bahn. Ja, da geht der Verniger, gell? Ab damit. Gesindel bleibt draußen. Okay, Burm, ich krön mich zum König. Geht das? Der is schon wieder da. Vorsicht, Gas, Bock. Ein Schnee. Wie kann ich sie behalten? Wobei. Die Brotzeit nehmen wir mit. Jetzt könnt ich da rum. Ja, da kommt eine Tafel her, gell? Die mittelalterliche. Die mittelalterliche Tafel. Wie mach ich das? So besser, oder? Da links noch. Du, so, wie schaut denn aus mit dem Lampenschirm? Na ja, der Schlamassel da. Den mach ich jetzt aa net hin. Oh Gott, stockfinster. Wie schaut das aus? Da schau her. Den könnte man mit Ketten runterziehen, gell? Du, so mal. Kann ich dann die Ketten noch produzieren? Wahrscheinlich net, oder? Ja, keine Kette weit und breit, gell? Der Tempelgarten, geil. Ja gut. Ketten können wir net produzieren. Jetzt is die Frage. Klangen zwei. Pass auf, drei Stück. Da drei. Ja, Mann, was sagst denn? Theoretisch könnte man den dritten auch noch hängen. Oder wart einmal. Da haben wir doch die Moosfackeln gehabt. Seht das? Und die Moosfackeln hammer natürlich net dabei. Logischerweise. Aber du, sag einmal. Is das gleich groß? Net, oder? So schön. Drei ganze Blöcke. Und da herum. Da hammer viere. Ja, ich dät mal sagen, das is ein bissel zu klar da, hä? Das müsst um einen Block versetzt werden, schön. Scheiße. Kannt aber gehen. Wo is noch draußen? Oh, da geht's schon raus. Nein. Ja gut, das soll scheinbar das Klo sein, oder? Aber im Grunde brauchen wir kein Klo. Ein echter Ritter scheißt im Buckrum aus. Das heißt dann, das versetzen wir um eins. Scheiße, kein Blut mehr. Platzmangel. Du, so, mir sollt die leichten. Hätt ich gemeint. Ja, da leit doch gar nix mehr, schön. Wahrscheinlich die Stromrechnung nicht zahlt. Der Schlamm. Ja, pass auf, ich brauch erst mal den Puschel nimmer. Den brauch ich auch nicht. Der Herr Thron, wo ist denn der? Ab damit. Die Treppen, gell? Ja, die 200 Stück davon. Ich bräucht aber, ja, die Moosfackeln. Mehr oder weniger. Wobei, das kann ich immer anders managen. Da nehmen wir einfach die da her. Pass auf, die Mauer. Die geht einfach um uns hinter, gell? Pass auf, da muss das da raus. Und dann hab ich da noch eins Platz, gell? Nicht das. Und dann schaut das wieder gleich aus. Nicht das? Bevor ich die Krise krieg. Das passt jetzt wieder. Ja, ja, das bescheuerte Klo da. Weiters. Da hinten is ein Klo. Die tut's auch. Wie schaut denn aus? Ja gut, des passt scho. Do siehst scho was beim Scheißen. Do und do herum. Oh, was soll denn des sei? Des hat e Bedeutung ghabt. Ja, pass auf. Ein mittelalterlicher Stuhl. Simmi. Also so mol, annersrum. Nein. Wo is sie dran? Geht des? Schaut awwer fast e bissel eng aus, hä? Pass auf. One do hi. One do hi. Awwer do is immer noch so finster. Wie schaut denn aus? Hat der Mooshackeln? Aa nix. Ja gut, dann muss ma do noch welche holen gehn. Ich mein, ich geh aa net do hi. Awwer es wird scho. Schön langsam. Könnt eigentlich Was sucht denn jetzt? Jetzt is mol die Schiene, oder? Ja, pass auf, jetzt brauch ich die. Ja, meine Moosfackeln. Scheiße. Jetzt wart, ich muss umfliegen. Seht des, do sin ma scho widder. Dann kannt ich gleich mol, Moment, ins Betterl. Ja, der Typ wird immer größer, gell? Oder es wird immer kleiner. Du, sag mol, Lager, wie schaut denn aus mit de Eisensticks? Is er fertig? Noch net ganz, gell? Pass auf, meine Möbel. Hier weg. Die Lampen kannt ich noch brauche, glaub ich. Und die Kisten, die kannt ich eigentlich in mei Bauernhaus werfe. Pass auf, Licht. Wo war denn des? Wie schaut das aus? Oh. Den könnte man fast, ja, drum einwerfen, gell? Ebenfalls ins Bauernhaus. Pass auf, meine Steine. Ja, willst du mit rein? Ich mein, im Moment brauch ich noch nicht. Jetzt wollt ich eigentlich irgendwas basteln, gell? Fenster. Und da mein ich, brauch ich noch Glas, oder? Glas. Ah, da sind's. Ja gut, das war's schon. Ich glaub, ich muss ein bissel Glas brennen, ha? Ja, rotz durch. Ich mein, das Glas brauchst du immer wieder mal. Also, der ist fertig. Spike Wall. Die bleibt auch da. Und der mittelalterliche Tisch.